Oh, der hier sitzen. Ja, bleib nur sitzen, gell? Ne, sitzen doch ab. Ja, ich bin erst 92, da die zwei Stationen kann ich schon fahren, ja. Der könnt ja kaum stehen. Ich bin erst 92. Ich bin zittert. Ja, ich bin noch fit wie ein Turnschuh, oder? Ja, im 42 bin ich im Weitsprung Schweizer Meister geworden, hier, ja. Das Tram fährt bald los. Haben dich bitte. Nein! Nein! Ich hab's gesagt! Helft ihm nicht, helft ihm nicht. Er ist erst 92. Du, das Tram hat mir ein bisschen Gutzi gegeben, gell? Das waren sicher 30 cm, die sie geflogen. Persönlicher Rekord, gell? Für euer Alter. Hey, ja. Aber ich hab nicht gesagt, das schafft ihr nicht. Ja, das ist eben so, wenn ich mich nicht habe, gell? Sitzt doch jetzt bitte ab. Okay, die nächste Zone muss ich raus. Ja, danke. Er ist lieb. So, helft ihm nicht, er ist erst 92.